Hallo Freunde, man nennt mich der Hennes. Geboren und aufgewachsen bin ich in Hürth-Efferen, das ist so gut wie Köln, als Hans-Georg Geritan. Rheinisches Liedgut wurde mir von meinen Eltern eigentlich tagtäglich vorgesungen, die damit auch für meine rheinische Mentalität verantwortlich sind. Neben der Musik war natürlich, wie es eigentlich fast bei allen Jungs damals so war, der Fußball für mich ausschlaggebend. Jeden Tag auf dem Aschenplatz beim BC Efferen, wo ich dann auch gespielt habe gegen die Jugendmannschaften des 1. FC Köln. Da war ja immer eine tolle Verbindung. Größen wie Wolfgang Overath, Wolfgang Weber und so weiter standen sehr oft bei uns am Fußballplatz und schauten uns Jungs zu. Wir waren natürlich stolz wie Oscar. Der, Karriere als Fußballer stand natürlich die Musik im Wege. War ein Verstärker zu musizieren, ist bis zum heutigen Tag mein Leben und zum Glück, ich lernte durch die Musik ziemlich früh den lieben Wolfgang, der dann nachher als Wolfgang Petri eine Riesenkarriere hingelegt hat, das wisst ihr ja alle, kennen. Mit ihm haben wir dann die Band Top Singers gegründet und da sind wir doch eine ganze Zeit lang getourt als Berufsmusiker. Es gab natürlich auch viele Auftritte in Köln und um Köln herum. Liebend gerne erinnere ich mich da an tolle Auftritte im Whiskyville, im Storyville und so weiter und so fort. War eine absolut geile Zeit. Und als der Wolfgang dann seinen ersten Hit landete, Sommer in der Stadt, da hat er uns nicht vergessen. Da hat er halt den Hugo, wenn ich das mal so erwähnen darf, den Hugo Kramer, den Willem Kahnen und meine Wenigkeit auserwählt bundesweit und hat gesagt, okay Jungs, wir machen da mal was. Ja, und da haben wir dann Popmusik gemacht und unter anderem von Peter Orloff gefördert. Das war eine tolle Zeit zu der Zeit, haben tolle Größen kennengelernt, wie Peggy March, Hot Chocolate, die Blackfish sowieso. Man trifft viele tolle, interessante Leute. Übrigens der Räuber, der Höhner, Peter Maffay, die einen immer wieder neu inspirieren. 1986 lernte ich meinen heutigen Produzenten und Freund Rudolf Nepitz kennen. Mit ihm Alfred Kutny, ein Urgestein Kölns, und dem lieben Hugo Kramer gründeten wir die Band Hennes & Co., mit der wir 1987 den Karneval am Altermarkt in Köln, mitten im Herzen Kölns, eröffnen durften. Das ist Geschichte. Mit meiner neuen CD Köllerock möchte ich die Liebhaber der Kölschen Musik auf eine musikalische Reise mitnehmen. Kölsches Gebrauchsgut wie Kölsch und Korn und halben Hahn. Kölsch und Korn und halben Hahn, da tät uns junge Jo. Quartier Latin. Man hört es, man weltet, es steht an der Bank. Für Johnny und Ring ist ein Quartier Latin. Hey, im Fädel bin ich zerhutzt. Hey, tragen Sie mich nur noch verrückt. Man hört es, man weltet. Ich nehme euch als Kölscher auch mit nach Griechenland. Rezina, Usuki, Souflaki, Tzatziki, Sirtaki, Sonneschin. Unter anderem fahren wir mit der KVB zum Klingelpütz. Mit der KVB zum Klingelpütz, weil darin uns Oma sitzt. Ja, mit der KVB zum Klingelpütz, weil darin uns Oma sitzt. Jetzt werdet zick, dat du noch Kölle küsst. Jetzt werdet zick, dat du noch Kölle küsst. Und das Riesetz von Köln süß, denn du sollst die Hommage an der dicke Bitter. Wenn der dicke Bitter klingt, der Sohn vom Aledom. Der dicke Bitter ist die schwerste, freischwebende Glocke der Welt. Das ist Tradition. Köllerock, Das war die Zick, aus Köln ans Rockefing. An jeder Ecke ein Poster von der Beatles hing. In jeder Wirtschaft, da hörst du nur noch heiße Töne. Und in der Jukebox hörst du nur zwei Jahre.
Also dann, bis zum nächsten Auftritt. Bis dahin könnt ihr euch ja schon mal die CD zulegen oder als Download tätigen.